Musicals nach klassischer Vorlage, wie etwa My Fair Lady oder West Side Story, waren immer von großem Erfolg. So auch Kiss Me, Kate, für das Shakespeare Pate stand. Die widerspenstige Geschichte, für die Cole Porter die Musik und die Gesangstexte schrieb, hatte gestern im Theater des Westens Premiere. Hausherr Karl Fiebach hat sie inszeniert. Ob diese Inszenierung gelungen ist, erfahren Sie von unserem Kritiker Frank Pauli. Zuvor Proben, Kostproben von Evelyn Lazar. Cole Porters Melodien, inzwischen schon zu Evergreens geworden, eine moderne Rahmenhandlung und Szenen aus Shakespeares unsterblicher Komödie der widerspenstigen Zähmung, das ist die gelungene Mixtur von Kiss Me, Kate. Ich war geboren, dich zu zähmen, Kätchen. Dich aus dem wilden Kätzchen zu einem Kätzchen zu wandeln. Zart wie andere fromme Kätzchen. Ihr Teufel! Vater! Nun, Herr Petruchio, sag, wie geht es euch mit meiner Tochter? Ei, wie sonst das gut? Wie sonst das gut? Unmöglich ging es schlecht. Und kurz, wir stimmen so zusammen, dass nächsten Sonntag unsere Hochzeit ist. Shakespeare's Sanfte Bianca im Musical Die Soubrette spielt, tanzt und singt Angelika Milster. Aber Teufel, nicht nur ihr schafft doch meine Arme. Ein Gefäß gab mir sein Herz und beschenkte mich mit Nerz. Schenken Ärzte Nerz, wird das härteste Herz nicht hart. Aber treu bin ich nur dir schafft doch meine Weide. Angela Müdel ist die widerspenstige Katharina. Obwohl Kiss Me, Kate seit der deutschen Erstaufführung vor 25 Jahren in Berlin nicht mehr gespielt wurde, Songs wie diese sind auch heute noch musikalische Ohrwürmer. Ich ging gern aus, heute Nacht mit ner Braut, zum kleinen Schmaus, heute Nacht mit ner Braut. Ich ging gern aus, heute Nacht mit ner Braut, zum kleinen Schmaus, heute Nacht mit ner Braut, doch dann nach Haus, heute Nacht ohne Braut, es ist viel zu. Das streitbare Paar, Katharina und Petruchio, ihn spielt Joachim Kemmer, sind Schauspieler einer Theatertruppe, die Shakespeare nicht nur spielen, sondern sich auch privat mit den Problemen ihres klassischen Vorbildes herumbalgen. Wunderbar, wunderbar, wunderbar. Diese Nacht so sternenklar. Und wir zwei sind ein Paar. Wie wunderbar. Ja, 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 ja. Ja, bei Shakespeare ist immer noch viel zu holen. Allein hier in Berlin gab es gerade jetzt gleich 3 Neuauflagen seiner Widerspenstigen zu sehen. Kiss Me, Kate in Berlin Ost und Berlin West, dazu noch ein ebenso vergnügliches Ballettgastspiel mit der gleichen Story. Was das Theater des Westens aus dem Musical gemacht hat, es kann sich sehen, kann sich hören lassen. Für die Musik von Cole Porter gibt es eine Reihe neuer Arrangements, die klingen hübsch und der Wortwitz von Günter Neumanns Übersetzung zeigt abermals seine Strapazierfähigkeit. Sehr gut gelaunt spielte gestern Abend das Premierenpublikum mit. Es karkte nicht mit der wohltätigen Würze des Beifalls. Karl Fiebachs Mannschaft wird mit dieser Neuproduktion gewiss auf viele Wochen gut leben können und die Momente etwas steifleinener Betulichkeit, die schon noch zu finden sind, die können wohl mit durchgeschleppt werden. Etwa der Biedersinn in den Bühnenbildern, die Ulrich Mielatz gebaut hat, auch Chor und Ballett waren an der Kantstraße schon lebendiger zu sehen. Nörgle ich, aber nicht doch.
Hubert Suschka und Buddy Elias sind zwei dufte Theaterganoven. Die Hausstars Angela Mütel und Joachim Kemmer spielen ihre bewährten Talente aus und die wunderbare, wurstige Angelika Milster setzt dem Abend ein Glanzlicht auf, an dem man nur seine helle Freude haben kann.